Regeneration. Der Frühling regnet sich in den Herbst hinüber, ohne die Amseln Sonne trinken zu lassen, wie noch in Zeilen des Wortklangmalers. Bei ihm wurden die Herzen zu Gärten. Hier liegen sie brach im Stadtsumpf nieder, überzogen von Armeen nacktbrauner Schnecken, die sich nur vermehren, um hausierend den Keller einzufallen. Aus allen Gärten strahlen statt der Lieder feucht ausgekrächzte Lärme von Brütern, denen es ihre Melodie verhagelt hat. Zwischen Huschen signalisiert eine Rauchfahne die Kapitulation des letzten Grillgutsherrn, der mit der Opferung von Tierstücken die große Glut herunterbeschwören wollte, während sein Ableger, bleich und aufgeschwemmt, von zu wenig Wärme und zu viel Berieselung in der Laube matt vor Scheiben einsitzt, anstatt im Leben zu glänzen. Ich bin heute vom Rauschen am Fenster erwacht, mit einem Altweiberschmerz im Fingerknoten, der mich daran erinnert, auch ohne Amsel zur Feder zu greifen. Bevor der Regen verstummt und alle heitergrün zurücklässt.